Hey, bist du nicht Rockys Sohn? Ja, du bist Rockys Sohn. Ja, du bist Rockys Sohn, stimmt's? Ja. Ich hab dein Bild in der Zeitung gesehen. Und weißt du was? Dein Alter ist eine Flasche. Was? Das ist nicht wahr! Das ist nicht wahr! Hey, wie soll ich meine Jacke angehen? Du, lass sie los! Gib mir die Jacke, das ist mein Ernst! Gib sie ihm, lieber! Ich werde jetzt bloß nicht rein! Hey, mach's gut, du Flasche!